Okay, Freunde, und es geht weiter bei Gothic 3. Die Gold Edition. Und wir stehen irgendwo in einer Höhle. Wenn ich mich recht erinnert, haben wir da einen untoten Krieger aus die Socken gehaut. Überall Fleischwanzen, oh Gott, dieses Ungeziefer. Und da haben wir noch ein rostiges Schwert. Mehrere. Ja gut, die brauchen wir nicht. Auf jeden Fall. Oh Gott, es ruckelt. Und zwar wie die Sau. Auf jeden Fall sind wir aus der letzten Aufnahme aus der Wüste nummer nach Nordmar in die Schneewelt. Zeigt das. Eisig. Ja, was ist denn da los? Das war mein Massaker, gell? Ah, da schau her. Bissel Krempel. Das bringt alles ein bissel Kohle ein. Meistens brauch ich ja die Kohle. Ja, pass auf, das langt. Alles brauch ich ja nicht. Warte mal, der noch. Der hat nämlich Pfeile. Ja, pass mal auf, jetzt stehen wir wieder. Wir stehen da bei Romert. Da unten ist alles befreit, gell? Und über Faring sind wir über den Pass umgelaufen. Nach Nordmar. Und ganz in der Nähe ist der Wolfsclan. Der ist jetzt irgendwo da hinten. Vielleicht da oben, ha? Ich hab schon irgendwo mal ein Schwertl gesehen. Ja, sag mal, heut ruckelt's aber. Der Wolfsclan. Nein, ich brauch den Bogen. Ein Hirsch, ja gut. Mit einem Hirschen kann ich leben. Wo sind die Nordmänner? Ein Säbelzahntiger, oh Gott. Bleib da, Hirsch. Eiskalt erwischt. Den genauso. Der Wolfsclan. Da war ja irgendwo das Schwertl. Aber wo? Ein Wollbison. Ja gut, die greifen nicht an, gell? Solang sie nicht angreifen. Ja, schau, das an. Ganzes Rudel. Eiswolf. Ja, so, mal geht da zu. Das war der Hirsch. Da ist noch einer. Aber ich möcht eigentlich gar nicht Hirsche jagen, sondern zum Wolfsclan kommen. Jetzt ist eine Hütte schön. Geil. Was ist das? Eine Heilwurzel. Hammerclan. Was sagt der? Der Hammerclan. Ich möcht aber zum Wolfsclan. Wolfsclan, seht das? Schau, eine Hütte. Da komm ich grad nicht rauf. Ja, was ist denn das da unten? Eine Ruine, ha? Bloß nicht. Von denen hab ich schon welche nur in der Wüste gehabt. Ein schwarzer Goblin. Wie der rennen kann. Schnell wie der Wind. Ich aber auch. Ja, geh weiter. Wo is denn dieser Wolfsclan? Wo is denn da unten? Ich glaab, dass ich da unten schon mal war, oder? Kann das sei? Zeig das an, Wollbison. Ein Ripper, oh Gott. Das gefällt mir net so. Was is das, ein Schamane? Ja, was is denn das da? Orks. Um Gottes Willen. Moment einmal. Wo is denn dieser Wolfsclan? Eine verzweifelte Suche. Wölfe. Was les ich da? Schamanen und Elitekrieger. Das is ehrlich gesagt net so gut. Schau dir das an. Da is Speichern die beste Lösung. Ja, Alter. Nur das Beste vom Besten, ha? Ja, sag mal, diese Ripper, die stehen in meinem Weg. Und was im Weg steht, muss weggerammt werden. Oder weniger. Und in die Schnauze. Jetzt laufen wir durch. Ah, ich seh schon. Da gibt's genügend Hirsche. Und es ruckelt, ja, um Gottes Willen. Hör bloß auf. Und es hängt, oh Gott. Gleich stürzt es ab. Das is diese Übergrafik. Jetzt stehen die Pfeifen genau bei der Brücke schon. Das heißt, da kommen wir nicht einfach um. Ich mag wetten, da geht's genau um zum Wolfsclan, oder? Irgendwo da drüben. Da schau mal das an. Da geht's ja weiter, wie. Ja, muss ich mich jetzt unbedingt mit den Typen anlegen, ha? Es schaut für mich fast so aus. Wo kann ich mich verstecken? Ja, warum nicht, gell? Da kann man laufen. Aber ich kann doch noch ein bissel zaubern, oder? Pass mal auf. Meine Zaubersprüche. Ein Feuerregen. Ein Skelett beschwören. Das wird ihm nützen. Ja, pass auf, jetzt probieren wir mal das da aus, den Feuerregen. Jetzt sind wir wahrscheinlich gleich alle sauer. Aber richtig. Ja, warte mal, Schamanen, sind das zwei? Vielleicht nehm ich da meinen Blitz her, ha? Jetzt hat er auf jeden Fall den Schamanen weggehaut. Das war gar nicht mal so schlecht, oder? Ich mein, das ist der Schlimmste. Und eine tote Elite. Ist eine gute Elite. Bleib unten. Oh Gott. Da ist noch ein zweiter Schamane. Ab durchs Gebüsch. Genau vor die Füß von dem Ripper. War die beste Lösung. Wolfskraut. Hey, ihr Orks! Wo sind die? Ah, da hinten. Da, der Schamane. Ja, wart einmal. Den bügelt i mit der Zauberei weg. Moment. Weg das. Diese Sau. Du weiter, du Elite-Arsch. Und immer fleißig in die Schnauze, gell? Das sagt nix mehr. Ja, weiter. Weg das, Kumpel. Mit einem Bein machst du das nix. Jetzt brauch ich noch e bissel Mana. Damit ich gleich wieder feuerbereit bin. Da liegt er, seht das. Ja, war's das schon, oder wie? Wolfsclan, seht das. Ja, was tust denn du da? Kumpel, falsche Richtung. Das war dein Verderben. Deins aa. Jetzt geistert i da durch die Gegend und find grad diesen Wolfsclan nix. Stattdessen lauter Hirsche. Zumindest du i nix verhungern. Wölfe. Was sagt der? Der sagt zu mir, wo ist das Schild? Ach so, da ist gar keins. Doch, da vorne. Pass auf. Mein Hirsch. Da liegt er. Ein Säbelzahntiger. Geh da mit. Er sagt nämlich nach rechts, also da mit. Jetzt hab ich allerdings grad diese ganzen Wölfe vor mir. Tier zähmen, wart einmal. Ich möcht nämlich einen Eiswolf haben. Zeig das, meiner. Wolfsblut, geh her da. Wir rotten jetzt deine Artgenossen aus. Auf geht's. Jawohl. Greif ihn dir. Oida. Ja, so, was ist denn da los? Wow. Respekt, sag ich. Ein Troll. Ja, was ist das? Ein Riesentroll. Wo ist denn dieser Wolfsclan? Wolfskraut, ja, immerhin. Ein Anfang. Alter, bleib weg. Ich glaub, der hat schlechte Laune. Kommt der Wolf schön. So mal. Er prügelt auf den Wolf ein, schön. Das wird er allerdings nicht lang machen, ha? Sag mal, kann ich mal diesen Troll aa zähmen? Der wird mir lieber. Ja, gut. Ich dät mal sagen, das Genick is gebrochen, oder? Mehr oder weniger. Es hat nämlich übel ausgeschaut. Ein Säbelzahntiger. Wo is der Wolfsclan? Du heul net lang. Ah, ich seh schon. Die findt alles Mögliche. Aber grad keinen Wolfsclan. Oger. Ja, da oben oder wie? Net, oder? Ein Kämpfer, was is das? Erst mal Pause machen. Pause machen. Was tut der da? Hey, so, mein Kumpel. Kennst du di da aus? Weit und breit kein Wolfsclan. Pass mir auf. Die müssen irgendwo in der Richtung sein. So, mal kann ich meinen Wolf heilen, ha? Pass auf. Ich hab doch einen Zauber. Hätt ich gemeint. Eine Fernheilung. Moment. Abrikadabri. Und fit is er. Sag einmal, Wolf. Packen wir den Säbelzahntiger. Schon, oder? Ich mein, es sind ja grad zwei. Scheiße. Oder drei. Oh Gott. Goblins. Hallo Goblin. Du schwarzes Luder. Ja, da kommst du net rauf. Ja, sag mal, wo kommt denn der her? Bist du wahnsinnig? Das war er. Kommt der noch? Dieser Kasperl. Hey Wolf, wo bist du? Da hinten. Ein Oger. Wo tut der doch? Wo is der? Ah, verstehe. Wolfsclan, in die Richtung. Ja, sag mal. Da is ja schon wieder eine Brücke.